What? Ich bin Irina Mossi und ich bin das SRF 3 Best Talent 2021 im September. I am rising on my way to Zion. Yes. With the love of the mighty one, I am rising on my way to Zion. Keep my spirit free from negativity. Es ist Soul, es ist R&B, es ist Reggae, es ist nicht schubladisierbar vom Stil her. Und ich glaube, es ist vor allem gespürig. Thought I knew love. Wait a minute, I doubt the whole. You promised. So ein bisschen das menschliche Zusammenleben und vor allem auch sich selber dürfen sein, weil wir Menschen haben immer das Gefühl, wir müssen immer das Beste von uns zeigen, im Sinne von, was man alles erreicht hat. Oder ja, keine Fehler zeigen und irgendwie gar nicht so die Realität anschauen und schauen, hey, wie sieht es bei mir eigentlich aus und was will ich eigentlich verbessern oder wie bin ich glücklich. Die Message, die mir sehr wichtig ist, dass man einfach sich selber darf sein und so, dass es einem so eigentlich am besten geht. Hey, let me tell you in this face of reality, you got so close to me. I just try to hide dirty parts of mine, 'cause you seem to be so clear. Wir sind sehr eine musikalische Familie, meine Eltern singen beide. Mein Vater vor allem ist wirklich ein sehr, sehr begnadeter Sänger. Das ist so einer, wenn du seine Stimme hörst, dann brrr, pludert sie einem innen, wirklich. Und durch ihre Projekte habe ich wie gemerkt, wow, das ist so schön, wenn man Leute berühren kann durch die Musik. Ich habe das dann mitgenommen in die Schule, dort meine eigene Schülerband gegründet und habe das dann weitergeführt. Is what I see. You are so royal. Within you shine. You shine, yeah. You are my king, and there's no doubt I'm your queen. Der Kongo ist mir heute sehr, sehr wichtig, im Sinne von, dass ich gerne noch mehr entdecken möchte. Weil es sind starke Wurzeln, wo ich dort habe. Und mein Vater hat uns sehr fest kongolesisch erzogen in diesem Sinn und meine Mami eher schweizerisch. Also ich habe viel mitbekommen, aber halt einfach vom Kongo in der Schweiz. Ich durfte schon ein paar Reisen machen dort und habe vor, in der Zukunft auch mehr zu gehen und noch mehr zu entdecken. Also es ist mir sehr wichtig und ich identifiziere mich auch auf meine Art damit. Aber es ist das Ziel, definitiv auch einmal einen Song auf Lingala, das ist die Muttersprache von meinem Vater, das in Zukunft mal zu machen. Be true to yourself. Open up your mind. Meine Musik oder meine Lyrics haben eine Message. Es ist mir sehr wichtig, dass ich von meinen eigenen Lebenserfahrungen, von meinen Einstellungen, von meinen Überzeugungen kann singen. Und das ist nicht unbedingt, um jetzt jeden zu beeinflussen oder so, sondern es darf jeder etwas daraus herausnehmen, wenn er das möchte. Und mein Ziel ist, dass ich weiterhin Leute berühren kann, dass ich weiterhin Musik machen kann, dass ich so viele Leute wie möglich berühren kann. Und genau das ist der Weg, den ich gehen will.